Pass auf, ein Kistel. Die Armschienen der Erneuerung. Fräulein Grundstöckel. Ein Trunk. So, wie schaut das aus? Jetzt gibt's aufs Maul! Aufs Maul? Dich fress ich zum Frühstück! Also, mir hat diese Nachbarn. Katastrophe, du. Ich will mich. Pass auf, die haben wir zerdroschen, diese Deppen. Er schießt noch. Na gut, das war's mit Meister Proper. Mein Aufstieg. Ich dürft jetzt Stufe 26 sein, oder? Kampfgeist. Machen wir so, sag das. War das Xardas da hinten schon, oder? Dich fress ich zum Frühstück! Weg damit. Pass auf, der Xardas. Was wollt denn der? Sei gegrüßt, Hirte aus Feshyr. Du. Dein Fortschritt ist bemerkenswert, doch schon bald wirst du meine Hilfe benötigen. Warum sollte ich deine Hilfe in Anspruch nehmen? Woher weiß ich, dass du nicht sogar mit Xesha unter einer Decke steckst? Ich habe meine eigenen Pläne. Die Anbael sind eine unwillkommene Komplikation. Du weckst nicht gerade Vertrauen in mir. Wenn du deine Ziele erreichen willst, wirst du meine Hilfe annehmen. König Rhobar wird für mich bürgen. Der König ist zurzeit nicht einmal dazu in der Lage, seinen eigenen Hintern abzuwischen. Wie soll er für dich bürgen? Er wird dazu in der Lage sein. Dafür werde ich sorgen. Du wirst sein Wissen benötigen. Lass mich raten. Ihr wart damals alle die dicksten Freunde und du hast Rhobar Gutenachtgeschichten vorgelesen, als er 5 war. Der König hat mir einst eine Handbreit Stahl zwischen die Rippen getrieben. Er war aber ein gutes Werkzeug, so wie du. Pass auf. Marschier zur Bastion. So, wie schaut's aus? Haben wir da noch was? Jetzt gibt's aufs Maul! Ja, Mann, einer da. Gibt Mische. Gemischtes und Zerhacktes. Hey, du hier. Ich hau dich zu Klump! Der Schütze da. Oh, über die Rippen. Der schießt mir in den Haxen. Die dumme Sau. So, eine Einladung. Wie schaut denn aus? Da sind wir. Ich hau dich zu Klump! So, da is nix, ja gut. Geh obi. So, Mann, ich komm nie in die Bastion rein. Mag ich springen, nicht, oder? Ungesund. Okay, Freunde, wir stürmen die Burg. Im Alleingang. Dich fress ich zum Frühstück! Schnauze, quatsch nicht. Ich hau dich zur Kluft! Hallo, Freunde. Dich fress ich zum Frühstück! Lauter Frühstücksfetischisten. Pass auf, lauter Krempel, nimm mit. Brauch ich. Ein Topfhelm. Rüstung 55. Ivys Verlobungsarmreif. Da drin. Ja, pass auf. Der Helm. Wo spricht denn der? 60. 55. Ja gut, doch nicht besser. Hätt ich mich schon gefreut, gell, über e bessere Ausrüstung. Wende dich an meinen Vorgesetzten. Ach so. Ja gut. Herr Vorgesetzter, wer denn das? Der da drin. Endlich meine Rettung. Ich hab gedacht, ich muss hier verhungern. Wem gehört die Kiste, aus der ich den Schlüssel zu deiner Zelle und diesen Armreif hier habe? Das ist Druahanks Kiste. Druahang! Wo finde ich ihn? Er ist nicht hier. Er hat Lord Hagen in die Arena schleppen lassen. Dann ist er verschwunden. Was hat Druahang mit Hagen vor? Dieser Größenwahnsinnige will ihn öffentlich in der Lord Dominik Arena abschlachten. Als Spektakel für seine Männer. Wie komme ich in die Arena? Durch den Graben. Dort gibt es einen Gang, der zum Verlies der Arena führt. Am besten gehst du durch den Hinterausgang im Westen der Bastion. Das ist der Weg, den Druahanks Männer gegangen sind, als sie Lord Hagen zur Arena gebracht haben. Hier. Diesen Schlüssel habe ich vorhin einem von ihnen geklaut. Es ist einer der Schlüssel, die Druahang an seine Männer verteilt hat. Mit ihm sollte es dir gelingen, in das Verlies der Arena zu gelangen. Was ist hier passiert? Wir sind losgezogen, um Druahang das Handwerk zu legen. Haben seine Söldner mühelos in die Bastion zurückgedrängt. Das dachten wir jedenfalls, aber es war eine Falle. Eine Falle? Ja. Druahang hat einen Befehl gebrüllt und plötzlich hat es Untote vom Dach der Bastion geregnet, mitten in unsere Reihen hinein. Die Söldner haben uns in dem Chaos mühelos überwältigt. Diejenigen von uns, die nicht gefressen wurden, siehst du hier. Die Untoten gehorchen also Druahang. Das tun sie. Er hat sich gebrüstet, sie seien seine Armee. Ein Geschenk seiner Herrin. Der Maldun, ja gut, den haben wir befreit, gell? Und dann werden wir mal zur Arena aufbrechen. Da e bissel aufräumen. Auf Hagens Spur. Und da muss ich, welche Richtung? Da hinten außi? Aha. Das dürfte der Graben sein, oder? Hallihallo, ich bin's. Der neue Arenameister. Jetzt gibt's aufs Maul! Schnauze, weg damit. Den prügel ich in die Mauer rein. Den zieh ich an Scheitel. Doppelt und dreifach. So, wie schaut da aus? Der nächste Knastbruder. Wer bist du? Was tust du hier? Ich hol euch hier raus. Was ist mit Diego und Milton los? Sie wurden vergiftet, genau wie ich. Vergiftet? Dann haben wir keine Zeit zu verlieren. Das Gift wird uns nicht umbringen. Das will Druahang in der Arena erledigen. Er will es wie Zweikämpfe aussehen lassen, aber es ist alles nur Schau für seine Leute. So ist es, mein Freund. Miltons Kontaktmann war ein Verräter. Ich war unachtsam. Was ist passiert? Als du fort warst, ist der Kontaktmann aufgetaucht. Er war völlig außer Atem und hat gesagt, Milton würde in Schwierigkeiten stecken. Ich bin ihm gefolgt. Direkt in einen Hinterhalt. Mir hat er etwas in die Mana-Tränke gekippt. Ich kann immer noch nicht zaubern. Wie heißt das Schwein? Zerone. Er war mal einer von Hagens Männern. Ich hätte nicht gedacht, dass er mit Druahang gemeinsame Sache macht. Milton war nicht der Einzige, der andere falsch eingeschätzt hat. Ich sehe jetzt, dass Druahang schon damals ein falsches Spiel mit uns getrieben hat. Ich habe vier unschuldige Männer vom Hof verjagt, weil ich dachte, sie seien Verräter. Warum wollte Druahang euch loswerden? Um den König zu isolieren. Er war schon in schlechter Verfassung, als wir gegangen sind. Und ohne seine Freunde. Ich werde an eurer Stelle in der Arena kämpfen. Dieser Hund soll eine hässliche Überraschung erleben. Gute Idee. Ich will Druahang nicht im Rücken haben. Das ist nicht alles. Er hat Ivy auf dem Gewissen. Druahang hat Feshir niedergebrannt? Ich habe Ivys Verlobungsarmreif unter seinen Trophäen gefunden. Jetzt wird er büßen. Ich verstehe. Druahang hat für uns hochwertige Rüstungen bereitgestellt, damit wir bedrohlicher wirken. Ich denke, wenn du eine von denen trägst, wirst du es, im Gegensatz zu uns, auch sein. Ja, pass auf, eine neue Rüstung. Da nimm ma am besten. Nimm die da, oder? Mit Rüstung 260. Was gibt's? Pass auf, Rüstung hab ich, gell? Hallo, mein Freund. Moment, Buam. Ich zieh von hinten um. Bin ein bissel gschämig. Meine Rüstung. Aktuell hab ich die Spangenrüstung. Wie schaut die aus? Hey, da schau her. Der Prunkharnisch, was is das da? Ach so, die mag ma nicht. Das is der Zerone, so die da unten. Pass auf. Den Arsch versohlt. Und dann gehn ma jetzt in die Arena. Oder gespeichert? Schon, gell? Du, wart einmal. Arena. Da mein ich, kann's ein bissel heiß hergehn. Dann nimm ich mal. Heiltränke. Woher? Elixier des Berserkers. Der Sturm der Qualen. Ja gut, wird schon passen, oder? Wer zum Beliar bist du denn? Was willst du hier? Deinen Kopf! Meinen Kopf? Weißt du überhaupt, wer vor dir steht? Ich bin Druahang, der künftige König von Argaan, die rechte Hand von Xesha. Xesha! So ist das also. Sie ist als Nächste dran. Jetzt geht es erst einmal um dich. Ha! Du kennst die Prophezeiungen nicht! Nur ein Mann aus Feshir kann Xesha töten. Ist das so? Ja, und ich habe für meine Herrin jeden einzelnen Bewohner dieser kümmerlichen Insel getötet. Du hast mich übersehen. Was? Das kann nicht sein! Das darf nicht sein! Schützen! Feuer! Tötet ihn! Der ist Druahang, der Kasperl. Oh, Gottes Willen. Aber pass auf. Den haben wir schon aus der Guten, oder? Diesen Deppen. So schön. Oh, kemmen se awwer. Schnapp ihn! Ja, Freunde, wollt ihr mitmischen, oder wie? Ich hau dich zu Klump! Genau aufs Knie gehaut. Nehmt ihn in die Zange! Schnappt ihn! Scheiße! Ich hau dich zu Klump! Moment, Ehrenrunden. Umzingelt ihn! Geht durch dich. Schnappt ihn! Ja, Buam, die Lage is fatal, gell, awwer denne werren mer schun her. Schnappt ihn! Hör das. Werren schun weniger. Alter, wie schaut's aus mit Heilung? Hon mer nix mehr. Blaubeeren. Ein Schattläufersteak. Eine damit. Bei dem Käs. Heiltränke, was hon mer do? Mächtiger Heiltrank. Ja, Buam. Geht schun weiter. So, mer hört die Schüss noch net. Freunde, gimme. Oh Gott, die rennen alle davon, schun. Ich komme. Ihr net, ihr rennt davon, schun. So, dann hon mer noch vier Stücke. Ein Druhang, hinterstehn. Bin gleich fällig. Ja, naus, gib's auf. Wird das. Ja gut, das war's mit Druhang. Die kalte Witwe. Mehr nix. Ja gut. Pass auf, Meister Xardas. Gibt da drummen noch was, hä? Glaub net, oder? War deine Rache befriedigend? Nein, ich fühle mich nicht besser, aber ich musste es tun. Gut. Ich brauche Leute wie dich. Die Pflicht ruft. Der richtige Augenblick ist gekommen. Was willst du? Es gibt einen Weg, den Wahn des Königs kurzzeitig aufzuheben. Er wird uns, das heißt dir, sagen, wie wir Xeshas Macht brechen können. Wie willst du den Wahn des Königs zurückdrängen? Aus der Nähe der Arena entspringen geringe, aber intensive Innos-Emanationen. Sie kommen aus Lord Dominiks Grab. Du vermutest, in dem Grab von Lord Dominik liegt ein Wundermittel? Nein, eine Reliquie. Dominiks Stirnreif. Seine göttliche Kraft wird das Übel im König zurückdrängen. Allerdings nicht für lange Zeit. Dann werde ich Lord Dominiks Grab für einen guten Zweck schänden. Wo liegt Dominiks Grab? Westlich von hier. Du musst an der Klippe entlang. Das Grab ist gesichert. Halte die Augen offen. Noch brauche ich dich. Wer war Lord Dominik? Eine Legende. Er war der Paladin, der einst die südlichen Inseln für Myrtana erobert hat. Diese Arena wurde ihm zu Ehren neben seinem Grabmal errichtet. Was ist mit den dreien im Kerker? Ich kann sie dort nicht verrotten lassen. Ich werde in der Festung Bescheid geben. Du hast jetzt Wichtigeres zu tun. Okay, Leit. Dann wern mer das Grab von Lord Dominik schänden. Ich mein, ich bin ja ein berühmter Grabschänder, gell? Da geht das schon.